Heiko, wir sind mitten in der Qualifikationsrunde. Es ist noch alles drin. Die Zuschauer sind im Stadion und freuen sich auf eine packende Partie. Und die erwarten wir, Sebastian, auch. Ja, ganz klar. Und die Trainer natürlich ebenfalls. Und wenn wir mal sehen, wer da unten alles auf dem Platz steht, was für Stars, was für Techniker. Also, ich muss ganz ehrlich sagen, ich freue mich richtig auf dieses Spiel, Tom, denn wenn die das zeigen, was sie in ihrer bisherigen Karriere schon alles geleistet haben, dann wird das ein richtig gutes Fußballspiel. Jetzt spielt er die hohe Flanke als Kopfballvorlage. Und wir haben unmittelbar nach Spielbeginn gleich schon den ersten Eckstoß. Er schlägt den Ball weit nach vorne. Riesenmöglichkeit. Ah, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Achtung, genau in den Lauf. Das ist wichtig für den Torhüter. Die erste Aktion gelungen. Das gibt viel Selbstvertrauen. Ja, und weit geworfen. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und jetzt muss er schießen. Na also, der ist drin und die heimischen Fans können sich erstmal freuen. Und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Was hatte der schon für Chancen heute? Hut ab vor dem Spieler, er hat nicht aufgegeben und jetzt hat er das Tor erzielt. Wir haben nur 9 Minuten hier auf den ersten Treffer warten müssen. Schön gemacht. Guter Spielzug. Ja, Fehlpass. Ja, da wird der Trainer mit der Zunge schnalzen. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Ja, und wie er den Ball da weiterleitet, sofort, das sieht schon gut aus. Jetzt hat er den Platz. Im letzten Augenblick noch soeben geklärt. So, damit haben sie sich den Ball zurückerobert. Ja, er kommt nach vorne. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Und genauso wollen sie den Keeper sehen. Reaktionsschnell ist er da und wehrt ab. Ja, wenn er den nicht reinmacht, wie viele Chancen will er denn noch bekommen? Der Torhüter hat toll gehalten. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Der weiß, wie man's macht. Und der Abwehrspieler geht dazwischen. Schön weitergeleitet. Ja, klasse, wie er da genau richtig steht und den Ball locker aufnimmt. Der Torhüter klärt hier erstmal. Ein Weltklassepass. Kopfball. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Ja, wo bleibt die Flanke denn? So, jetzt stellt sich die Frage, was stellt er mit der... Ja, die Flanke war einfach nicht scharf genug gezogen. Überhaupt kein Problem. Richtige Entscheidung. Gute Partie, gutes Niveau in dieser ersten Halbzeit und man kann den Sieger schwer vorhersagen. Und im Training haben sie sich darauf spezialisiert, auf gefährliche Eckbälle. Schauen wir mal, was daraus wird. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Der Ball geht über die Torauslinie, deswegen Abstoß. Und so soll das aussehen. Sowas nennt man eine kompakte Abwehr. Ein schöner Ball und der geht bis weit ins Mittelfeld. So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab. Spielstand 1:0. Ja, zwei absolut gleichwertige Mannschaften im ersten Durchgang. Das macht doch richtig Lust auf mehr. Also ich freue mich schon auf den zweiten Durchgang. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. Herrlicher Pass. Und daraus könnte was werden. Ja, das ist doch eine ganz klare Aktion gewesen. Da muss es Freistoß geben. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Und er kommt mit dem Ball an der Mauer nicht vorbei. Das wird gefährlich. Tja, wenn aus dieser Gelegenheit nichts wird, dann sind sie selber schuld. Ja, der Ball geht neben das Tor. Ja, da standen sie ganz dicht vor dem Ausgleichstreffer. Und das hat der Trainer vor dem Spiel angesprochen. Gutes Zweikampfverhalten ist die halbe Miete. Und super, wie er den da rausgeholt hat. Also wenn sie diesen Torhüter heute überwinden wollen, müssen sie sich was einfallen lassen. Und über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Freistoß und da hat er Glück, dass der Schiedsrichter nicht die gelbe Karte aus der Brusttasche holt. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Ja, und auf die Entfernung muss der lange Ball erstmal ankommen. Kaum eine Gelegenheit. Die Abwehr steht glänzend. Kompliment. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ah, schöner langer Ball. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Ja, Foul, aber der Schiedsrichter gibt wohl keine gelbe Karte. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Schlussmann. Gut gemacht vom Keeper. Super, die Fans gleich mit dem Beifall da. Die Abwehr lässt bisher überhaupt keine Chance für die Stürmer zu. Kompliment. Ja, das sieht gut aus. Und er versucht es mit der hohen Flanke. So, jetzt ist er frei durch. Klasse Zuspiel. Ja, das ist einfach super. Dieses zwei. Klasse Parade. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Ja, das ist aber ein ganz einfacher Ball für den Torwart. Was für eine Übersicht. Jetzt heißt es eigentlich nur noch Nerven bewahren. Ja, es ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ja, mit mir machst du das nicht, hat sich der Verteidiger in dieser Situation gedacht. Und das sieht gefährlich aus. So, den Platz hat er. Wenn er jetzt noch eine gute Flanke schlägt. Ja, bloß weg das Ding hier mit dem Kopf. Jetzt hat er die Situation geklärt. Ja, wenn sie das Spiel hier gewinnen, dann können sie sich ausschließlich bei ihrem hervorragenden Torhüter heute bedanken. Und klasse, wie der Torhüter hier verhindert hat, dass sie den Ausgleich erzielen. Das ist ja unglaublich, wie. Und den haben viele schon drin gesehen, aber der Torhüter war mit dem Reflex noch da. Und klasse, wie der Keeper hier seine Mannschaft im Spiel hält. Ganz enges Spiel und die Uhr tickt unerbittlich runter. Ja, wenn man es dem Abwehrspieler so leicht macht, bitteschön, schon hat er den Ball. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Ja, erstmal raus aus dem Gefahrenbereich und dann in die Offensive. Und ich sehe gerade, hier müssen noch 4 Minuten nachgespielt werden. Ja, wenn das kein Freistoß war, das sieht der Schiedsrichter genauso. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. Da schüttelt der Trainer mit dem Kopf. Das kann beim besten Willen einfach nicht hinhauen. Die Entfernung zum gegnerischen Tor viel zu groß. Gratulation! Und durch diesen Erfolg ist natürlich auch die nächste Runde erreicht. So, ich bedanke mich bei Ihnen zu Hause im Wohnzimmer für die Aufmerksamkeit. Und ich bedanke mich auch bei Sebastian Hellmann für seine Kommentare, für seine Analysen. Und ich, Tom Beyer, bedanke mich auch bei Ihnen. Tschüss, bis zum nächsten Mal.